im September gibt's neue Folgen und ich werde dafür sorgen, dass ich mit Frank Rosin koche. Ich muss es schaffen. Ich muss es schaffen. Vielleicht kann ich ihm anbieten, dass wir irgendwie eine Folge Watch Party together und danach kochen oder irgendwie so. Keine Ahnung. Schlechtes Gewissen ist es nicht. Sag mir wann und wo, Frank. Sag mir nur wann und wo und ich bin da. Außer ich bin gerade in Kanada im Wald, aber. Das ist nur einfach der Wunsch, ihnen was zurückgeben zu können.